Haushalten bedeutet Haustiere. Hallo, guten Morgen. Guten Morgen. Ja, wie geht es Ihnen? Gut, danke. Sehr schön. Heutigen Thema interessiert mich nicht, gar nicht, aber die Gruppe interessiert mich sehr, sehr gut. Deswegen bin ich hier gekommen. Oh, sehr gut. Ja, vielen lieben Dank. So, Ja, es gibt immer eine Ausrede, ne? genau, richtig. Genau. Da haben Sie recht. Wir machen heute. Okay, beginnen wir dann. Hallo Freunde, guten Morgen. Wie geht es Ihnen? Also heute sprechen wir natürlich über Haustiere, Haushaltung. Warum halten wir Tiere bei uns zu Hause? Sind sie unser Mitglied oder wir wollen sie einfach ausnutzen oder davon benefitieren? Sie sind ja so vorteilhaft vielleicht für Menschen. Aber sie können nicht gegen Menschen etwas tun. Sie können nicht sprechen. Aber sie sind haben sie keine Rechte. Wir sprechen heute darüber. Haben Sie welche Tiere zu Hause? Sie können Ihre eigene Erfahrung auch vielleicht mit uns teilen. Das wäre wunderschön. Wer beginnt dann? Darfische. Hallo? Hallo. Ja. Anish. Ja, Rishabh, bitte schon. Ja, also das Thema, heutiges Thema ist hochinteressant für mich. Als eine Tierlieber, ich kann nicht die Tiere oder Vögel einsperren. Das gefällt mir gar nicht. Ich konnte nicht mir vorstellen, ein Leben in einem Käfig. Also, dann warum die Tiere? Freiheit ist notwendig und wichtig, Leben zu führen. Macht Freiheit Sinn nur für Menschen oder ist es wichtig für die Tiere auch? Freiheit beim Leben, Freiheit beim Denken, Freiheit beim Reden. Aber worüber die Freiheit von den Tieren? Die unsäglich sind, die können nicht nach ihren Rechten fragen, aber doch es ist unsere Pflicht zu verstehen und ihnen zu helfen. Einige Menschen denken, weil Tiere nicht sprechen können, haben sie keine Rechte. Warum Tiere einsperren, als ob auch sie die Natur nicht genießen wollen? Wenn wir in Wälder gehen und wo immer die meisten von ihnen wohnen, sehen wir nicht, dass sie uns einsperren. Oder lassen Sie es mich so sagen, wenn Sie ein Tier wären, wie würden Sie sich fühlen, wenn Sie in einem Käfig leben würden und den ganzen Tag eingestarrt zu werden oder wenn Sie wie ein Objekt behandeln würden, dass der Einfachheit halber verwendet werden von anderen soll. Diese Situation wird von Ihnen jetzt klar verstanden, weil es nun die Zeit von Sperrmodus oder kann man sagen Ausgangssperre ist. Seit 3 Monaten haben wir den Sperrmodus und jetzt sind wir satt und langweilen wir uns. Wir möchten das nicht mehr erleben. Worüber die Tiere, die im Zoo seit Jahren eingesperrt sind, langweilen die Tiere sich nicht? Oder haben sie keine Familie und Freunde? Oder haben sie keine Wünsche? Haben sie keine Rechte, Leben zu genießen und die Freiheit zu haben? Nun, wir sind in der Lage der Tiere. Und mangels der Sprachfähigkeit könnten wir nicht die Tiere verstehen. Doch wissen wir, dass jedes Lebewesen die Freiheit haben will. Menschen benutzen Tiere seit jeher zu ihrem eigenen Vorteil. Es reicht nicht aus, ihre Nahrung zur Verfügung zu stellen. Aber es ist auch wichtig, dass Freiheit und Familie am wichtigsten sind. Die meisten von uns wollen ihre Familie nicht verlassen, ebenso die Tiere. Dann, warum sperren wir die Tiere ein? Die meisten Zoos sind darauf ausgerichtet, Geld zu verdienen, indem sie zahlende Besucher anziehen, ohne an Tierrechte oder Tierschutz zu denken. Ich bitte nicht darum.
dass alle eingesperrten Tiere frei und frei sind, sich unter Menschen zu mischen. Aber woher kamen diese Tiere? Sie werden aus ihren Häusern in freier Wildbahn gesucht und in die Zivilisation gebracht. Menschen brauchen Zivilisation, keine Tiere. Sie schwangen sich bequem in Bäumen oder krochen die in Schlammlöchern, trafen aber nicht jedes Mal. Wenn sie sich streckten auf Glaswände oder Metallkäfige und letztendlich würde ich sagen, dass es den meisten Tieren in freier Wildbahn besser geht. Der Dschungel ist ihre Heimat und kein Ort für uns, weshalb wir Städte haben. Wenn wir die Tiere im Dschungel lassen, werden sie sich sicher am besten verhalten. Und es ist traurig zu glauben, dass wir ein besonderes Abendessen sind. Nur weil wir Menschen sind, aber woher kommt diese falsche Gefühle des Stolzes? Behandelt Gott uns so, wie die Tiere behandeln? Es hat uns geschaffen, weil wir laut geschrieben haben. Und es ist eine Sache, ein Tier in der Nähe zu halten, seinen Bedürfnissen gerecht zu werden. Aber es ist grausam, es nur zum Spaß behandeln zu wollen. Es ist auf jeden Fall grausam, ein Tier oder ein Vogel in Gefangenschaft zu halten. Schlimmer noch, in Käfigen eingesperrt. Und ich möchte sagen, dass wir haben keine Rechte dazu. Wir tun es, weil die Kreaturen nicht in der Lage sind, uns davon abzuhalten und ihnen zu stellen. Wenn wir diese Rechte beraubt würden, würden wir lieber sterben, als zu erliegen. Also mit welchem Recht sperren wir Tiere und Vögel ohne Sorgen ein? Und der Sinn für Gerechtigkeit, den wir in Bezug auf die Menschheit oder so sehr schätzen, sollte auf alle Lebewesen ausgedehnt werden. Ja, danke, das war alles von meiner Seite. Rishabh, deine Ideen und Gedanken ist ja wunderbar. Du hast Frage auch gestellt. Wenn wir Tiere wären, mein Gott, wir bekommen Gänsehaut, wenn wir sowas hören. Wir stellen das nie Gedanken vor. Aber ja, ich würde auch gerne dann etwas sagen. Wenn ich ein Tier wäre, wäre ich vielleicht gerne eine Kuh. Davon bin ich überzeugt. Sie sind so cool. Bei uns hatten wir ja immer Kühe. Jetzt auch. Also ich denke, sie sind ziemlich ähnlich wie Menschen. Sie haben Gefühle. Ich erinnere mich ganz gut. Als Kind spielten wir immer so nah bei diesen Kühen. Und unsere Eltern waren sorglos. Sie wussten schon, dass die Kühe sind ja so gut und sie verletzten die Kinder nicht. Ihre Augen äußern Trauer und Freude. Man kann ja einfach, wie Menschen verhalten, vielleicht. Ich bin nicht sicher, aber ich denke, dass sie sprechen auch mit anderen Kühen. Sie rufen uns auch, wenn sie etwas brauchen, zum Beispiel Futter, Wasser oder etwas. Sie sind wirklich sehr intelligent und charmant. Also, wenn ich Tier wäre, dann wäre ich gerne, ja, eine Kuh. Okay, ja, Freunde. Ja, Frau Kamla, ihr will was vielleicht sagen. Bitte schon, gerne. Ja, ich möchte hier die allen Teilnehmern aufmerksam darauf machen, dass sprechen wir eigentlich über Haustiere. Das ist die Tiere wie Katze, Hunde oder die Vögel, die wir zum Spaß, sozusagen zum Spaß zu Hause warten. Oder sprechen wir über diese domestizierte, diese
Kuhen und auf dem Bauernhof, was wir halten, was wir wachsen. So, es gibt eigentlich stark Unterschied zwischen diese zwei Arten von Tieren. So, worüber sprechen wir? Haustiere, die wir als Katze ins Haus, zu Hause, wir wachsen diese. Aber Kuh und Hahn und diese andere wachsen auf dem Bauernhof. So, Ja. darauf müssen wir achten. Genau. Wenn Also, wir etwas sagen, ne? ja. So, deswegen möchte ich. Genau, also dann können auch vielleicht mehrere Menschen darüber frei gerne sprechen. Wir wollen eigentlich über Kühe, Katze, Büffel, Hund, Schwein, Pferde, Fische, Maus, Vögel, Ziege. Wir können über alle Tiere und Vögel sprechen, also die wir zu Hause haben oder haben wollen. Diese Tiere, also wir benefitieren davon und das ist eine Beziehung, also wie Familienmitglieder, also sie wir vielleicht gerne dabei haben wollen. Sie könnten ja Kuh auch und vielleicht Pferde und Maus auch. Wir können über solche Tiere haben. Viele Menschen haben diese gerne. Also das heißt, wir können frei über diese Tiere sprechen. Es gibt ja bestimmt einige Freunde, vielleicht sie nie eine Kuh zu Hause hatten oder jemand hatte vielleicht einen Hund. Also sie können über ihre Erfahrungen, egal was sie irgendwann hatten oder was sie haben wollen. Ja, meiner Meinung nach. Wenn andere Ideen haben, dann ja auch gerne. Das hatte ich, als ich das mitteilte. Okay, gut. Wer wollte jetzt sprechen? Jayant? Tiere sind ja wirklich so wunderbar. Ohne Tiere können wir Leben nicht vorstellen. Ja, Jayant. Hallo, guten Morgen. Meistens haben alle Menschen in ihrer Kindheit davon geträumt, Haustiere zu halten, aber nur wenige Menschen haben es. Haustiere sind liebenswert, treu und vertrauenswürdig. Sie verstehen uns und verbreiten Positivität, Stimmung in ihrem Zuhause. Heutzutage halten viele Menschen Haustiere, weil sie sich dessen bewusster sind, als ob es viele YouTube-Kanäle gibt, in diese Wissen über Haustiere vermitteln. Ich möchte ein Haustier behalten, aber ich habe keine Zeit, mich um sie zu kümmern. Also habe ich es jetzt nicht, aber in meinem Hause habe ich einen Garten, in dem ich eine Schüssel mit Wasser und Futter für Vögel, Katzen und Affen aufbewahre. Sie kommen täglich, damit ich meinen Wunsch erfüllen kann. Manchmal gebe ich auch Streuen Enden Tieren Futter, weil sie keinen Besitzer haben. Meiner Meinung nach können Menschen die Zeit und Liebe zu Tieren haben, Haustiere halten, sonst nicht, weil
viele Menschen gesehen haben, die glauben, Tiere seien eine Stuckartikel oder eine Statussymbol. Also halten sie Haustiere, aber sie kümmern sich nicht darum. Und es ist nicht gut, ist Tiere und sind auch die Schöpfung Gottes. Deshalb sollten wir sie respektieren. Das ist alles von meiner Seite. Du hast recht, wir haben heutzutage keine Zeit für Tiere. Ja. Wir haben eigentlich auch keine Zeit für uns, für unsere Familie, für Freunde. Aber das hängt Ja. davon ab, ob wir dafür Lust haben, Interesse haben. Ja, Hallo. genau. Ja, bitte. Guten Morgen. Ich heiße Jitender. Ich habe keine Erfahrung über Haustiere, aber ich habe keine Haustiere. Aber ich plane Haustiere haben. Ich habe viele Probleme, soll ich Haustiere haben oder nicht. Ich habe viele Dinge über Haustiere suche. Erste ist, wenn eine Person oder eine Frau leben allein, in diesem Situation, wir sollen nicht Haustiere haben. Zweite ist, wenn wir planen zu Haustiere haben, zuerst wir denken über die Plätze. Haben wir gute Platz für Haustiere und wir können benutzen die Platz im Sommer, in Regnen oder andere Wetter. So, das ist es ist zwei richtige Situation für Haustiere. Manchmal was ist passiert? Wir kaufen Haustiere und nach dem Kaufen wir haben viele Probleme. Haben wir nicht gute Platz für Haustiere? Zum Beispiel ich habe Hund und im Sommer es ist sehr schwer für Hund. Aber im Sommer die Temperatur ist sehr high. So das ist ein Problem. So wenn wir Haustiere kaufen, zuerst wir denken oder wir suchen überall Nachteil und Vorteil. Danach wir Haustiere haben oder kaufen. Genau, du hast recht. Wir können Tiere nicht so kaufen, wie wir Sachen kaufen. Tiere sind also gefühlvoll, sie sind Lebewesen. Wir müssen auf vieles achten. Zum Beispiel, du hast auch ja gesagt, dass es gibt unterschiedliche Wetter, regelmäßige Kontrolle, Gesundheitsvorsorgen, Baden, Putzen, Impfungen, Sozialverhalten, Freiheit. Es gibt so viele Sachen. Und Sommer ist sehr schwer für Hund. Ja, das könnte für Hund sein, aber dann in allen Klima, also geht das nicht. Wir müssen das richtig eigentlich darauf achten. Wir müssen Acht geben für Ruhe, für Klima, Wasseraufnahme, Temperaturen, natürlich unterschiedliche. Also wir müssen auf vieles achten. Das ist nicht so einfach. Wir kaufen und dann vergessen. Das geht nicht. Das wäre dann ja so schlecht. Hat jemand ein Tier, ein Sozial... Ich habe manchmal ja auch was anderes, also negative Gefühle. Heutzutage, was ist passiert hier? Personen kaufen Tiere für Society oder Status. Sie kaufen nicht für ihn oder ihn.
nachdem sie vergessen, warum kaufen wir das Tier? Das ist ja schlimm, wenn man also über die Reste oder Voraussetzungen von Tieren nicht weiß, dann hat man keine Reste. Man muss für Tier- oder Rinderhalter, also es sollte ein Muss sein, dass also für eine angemessene Ernährung oder Pflege, man muss das Kenntnisse auf jeden Fall haben. Für die Fütterung und Pflege, wenn man keine Idee hat, dann wäre das nicht gut. Manche Leute aber haben auch nicht Ideen, wie sie das Leben führen sollten. Und wenn sie Tiere haben, dann ist das ja sehr schlimm. Wirklich, wir müssen Gefühle haben, wir müssen Kenntnisse haben. Ja, Kunal, bitte schon. Ja, guten Morgen. Eigentlich, das ist auch eine große Verantwortung, wenn wir über Tiere denken, zu Hause halten. Aber gleichzeitig, das ist gut und das ist auch schlecht. Eigentlich, einige Menschen halten Tiere, damit sie auch fit bleiben können. Zum Beispiel einige Menschen halten Hunde zu Hause, weil sie mit den Hunden Gassi gehen können. Und einige Menschen halten Tiere, damit sie ihre Stress abbauen können. Es gibt zahlreiche Gründe, positiv auch, negativ auch. Und einige Menschen haben Tiere oder halten Tiere, weil ihre Nachbarn haben. Deswegen haben die Tiere, um zu klotzen. Aber das ist doch eine große Verantwortung. Sie brauchen Pflegung, Medikamente, sie brauchen auch Bewegung. In Corona-Krise haben wir auch das beobachtet, dass wegen der Ausgangssperre Menschen dürfen nicht draußen gehen, so die Tiere auch. Aber für die Tiere, besonders für die Hunde, sie könnten auch nicht draußen gehen und wenn sie nicht Bewegung haben, sie werden krank und das ist sehr, sehr schwer. So, wenn man über Tiere denken, zu Hause haben, man muss auch über Pflegung denken gleichzeitig. Und nach mir, wie in Deutschland, es gibt eine Abteilung, damit wir alle Zahl der Tiere, die Haustiere haben, damit wir können richtige Weise diese Haustiere richtig planen, kontrollieren. Und zum Beispiel, ich habe auch in einem Buch gelesen, dass in Deutschland es gibt auch eine Versicherung. So, vielleicht das ist eine gute Idee, damit wir auch andere Menschen gegen Tiere schützen. Es gibt auch einen Unfall, wenn wir mit dem Hund Gassi gehen und unser Hund gebissen hat andere Menschen. So, da sollte eine Abteilung sein, da sollte von der Regierung unterstützt werden. Ja. Genau, du hast recht. Es gibt so viele Pflichten. Ehrlich gesagt, seit einem Jahr denke ich daran, dass ich jetzt Kuh halten sollte, vielleicht. Ich komme aus einer Familie, wo solcher Hintergrund ist und also Bauerfamilie. Mein Opa war Bauer, mein Vater war dann nicht Bauer, aber dann ich denke manchmal schon, habe ich Basis, habe ich Kenntnisse genug, verstehe ich das Sozialverhalten von Tieren, Ruheverhalten, Frische-Verhalten. Also seit einem Jahr denke ich darüber. Ich werde damit beginnen, irgendwann, also solche Pläne habe ich. Aber ehrlich gesagt, ich bin nicht sicher und ich habe auch Angst, ob ich das richtigerweise schaffen könnte oder nicht. Dann habe ich gedacht, dass vielleicht Kuh könnte ich also halten. Diese Kuh sind also cool. Sie könnte man vielleicht also als Desi, Gier und Tharparker, ich informiere mich darüber, wie sie verhalten und dann, ansonsten wäre das schlimm. Mein Gott, vielleicht, das wäre eine Schande, wenn ich das nicht richtig schaffen könnte. Das ist kein Kinderspiel. Ja, Frau Kamla will was sagen vielleicht. Ja, bitte. Ja, gerne. Vielen Dank. Also ich stimme dir zu, das Kuh als aber das ist kein Haustier, ne? So, das ist auf dem Bauernhof haben wir Kuh und
Ja, das als eine Familie hatten wir Kuh zu Hause, bis meine Tochter 7 oder 8 Jahre alt war. So, wir hatten Kuh zu Hause und wir haben frische Milch genießen und um die Kuhen zu kümmern und alles mit eng mit ein Tier verhalten ist immer genießbar. Also das ist einer Seite. Aber hier unser Thema ist Haustiere. Zu Hause in einer Wohnung, in einer kleinen Wohnung in Großstädten, diese kleine Haustiere zu Hause haben, ist meiner Meinung nach führt zu Stress auch. Wenn wir zum Beispiel Hunde zu Hause haben, dann müssen wir jeden Tag vielleicht 5 oder 6 Mal sie spazieren führen. Und dann in unserer Wohnung haben wir diese Regeln, dass man sollte diese was sie kacken und so weiter, muss der Besitzer selbst putzen. Aber einige machen das gar nicht und sie wollten nur die Positive daraus sich nehmen, aber was als verantwortlich dafür gleichzeitig kommt, sie wollten das nicht machen. Das ist nicht fair. So, wenn man zum Beispiel verantwortlich sich benimmt, nur dann sollte man ein Haustier in einem Haustier etwas ausgeben und zu Hause diese Haustier zu Hause halten und wachsen. Tiere sind wie Menschen und sie geben uns, jemand hat es hier in Chat geschrieben, sie lieben uns ohne Grenze. Sie warten auf unseren zurück zu Hause kehren und sie geben uns grenzenlose achtsam. Und das kann man genießen, ohne Verantwortung zu tragen, ist nicht fair. Nur das wollte ich sagen. Und Käfer sind ein großer No-No, das ist Tabu. In einen Käfer, ein Vogel oder Papagei oder diese Lovebirds in einen Käfer halten und wachsen und nennen das als Haustiere und sagen, dass ich liebe diese Tiere. Nein, das ist ein Paradox. Du hast es ins Käfer, in Gefangenen haltet und bitte, das ist ganz ein Tabu für mich. Vielen Dank. Ja, bitte schon. Also Sie haben gesagt, dass wenn wir über Tiere sprechen, hier Haustiere, bedeutet das in einer Stadt, in einer Wohnung, in einer kleinen Wohnung wohnen einige Haustiere. Also das könnte ja auch, also das finde ich auch interessant, dass Sie so denken. Aber eigentlich, ich komme aus einer Familie, aus einer Bauernfamilie. Und bei uns Haustiere bedeutet ja auch die Kuh, ehrlich gesagt. Also da bedeutet nicht, dass er hat die Kuh gekauft und er muss das alles machen. Das also ist nicht so getrennt. Alle Familienmitglieder kümmern also um alle Tiere. Und wenn jemand nicht richtig Acht gibt, dann wird beschimpft oder das geht nicht. Das sind wie eine Familienmitglieder. Und man muss auf alles achten. Und wenn meine Mama weiß, dass die Kuh bekam kein Wasser zeitlich und dann
wird das problematisch. Es wäre dann vielleicht ein Theater zu Hause. Also ich habe keine Reste. Also diese Kuh und das meinte ich auch. Aber ja, Sie haben auch einen guten Punkt. Ein guter Punkt. Ja. Ja, zu uns auch war so, dass sie sind wie unseren Geschwister. Sie bekommen die ersten Rechte, weil sie das nicht äußern, im Wörter äußern könnten. So, sie bekommen alles zeitlich und dann, ja, die anderen, ja, die menschlichen Geschwister können das aussagen. Na, ich bin hungrig oder so. Genau. So, ja, du hast recht, Dave. Und es ist ja auch wunderbar, ich denke an unsere Kultur. Also diese Ameisen bekommen auch jeden Tag etwas. Und erster Roti, erstes Brot, erster Roti ist für Hund oder Kuh. Das ist wirklich wunderbar. Wir denken heute. heute. Erste Dosa ist für die Ameisen. Ja. Genau, natürlich, Sie kochen nicht extra Roti für, Sie essen Dosa, dann natürlich Dosa. Also wir können das, in Nordindien können wir das nicht so machen, dass wir essen Roti und dann für Kuh Dosa. Geht nicht. Ja, natürlich. Okay. Ja, Rishabh ist da, bitte. Ja, Rishabh. Ich möchte sagen, dass beim Haustierhalten verstehe ich wie einen Tier einzusperren und alle haben das Recht, um Freiheit zu genießen. Dann warum nicht die Tiere? Und ich habe dann so gesagt, meine Meinung äußert, dass wir sollen nicht die Tiere einsperren und dass ich stimme mit Herr Senni zu, dass hat eine Kuh als eine Haustiere handelt, aber meistens der Menschen benutzen die Kuh und die Ochse für eigene Vorteile. Sie verkaufen die Milch und ja, das ist auch wichtig, aber manchmal, ich habe das gesehen, in meinem Nachbarn hat eine Ochse und das Ochse wird zum Johlen, wie sagt man, Gani auf Deutsch. Benutzt das Ochse, um das zu herauszukommen und herauszukommen und dann schlage den Ochse sehr stark und nach einiger Zeit, vielleicht gegen 2 Jahre, war gestorben und hat der Ochse nicht, wie sagt man, hat das nicht beriet oder gefeuert. Hat das im Müll, wie sagt man, Nagarpalika, und sie hat in Müll geworfen und dann die Vögel und die Insekten haben das gegessen. Das war sehr schrecklich und das ist, wir können sagen, dass der Crew geht zum Wasser, bis bricht. Und das ist sehr schrecklich. Die meistens achtet nicht auf die eigenen Tiere. Aber doch, sie will die Tiere haben zu Hause. Und ich habe auch in meinem Nachbarn gesehen, sie haben Vögel und sie haben den Flügel geschnitten. Warum? Ich verstehe das nicht. Wenn sie etwas, die Tiere oder die Vögel halten wollen, dann sollen sie auch befreien. Und ich habe auch, jetzt gibt es auch die weiße Taube, ja.
Und sie erlauben die Taube die ganzen Himmel zu fliegen und dann kehrt sich zurück zum Hause. Das ist wie eine magische. Die Tiere auch wissen das Haus und sie kommen zurück zu Hause nach dem Fliegen. Und ich habe so gesagt, dass alle haben die Rechte, Freiheit zu genießen. Und ich habe das Thema Gesamtes geschrieben. Ich habe nicht die Bedeutung oder die Haustiere oder die anderen Tiere vergleicht, aber ich habe die gesamte über einen Begriff Tiere halten und Tiere einsperren geschrieben. Meine Gedanken sind einzigartig, deshalb ich habe so geschrieben und beim Haustier halten verstehe ich nur einsperren. Das ist mir nicht wichtig. Ja, Rishabh, was du gesagt hast, ja, könnte man bei uns gar nicht vorstellen. Also nur Tier haben, halten, nur zum Verkaufen oder das Tierquälerei, das ist doch nicht. Also das geht nicht. Bei uns normalerweise, das kann ich aus meiner Erfahrung sagen, bei uns in meinem Dorf, normalerweise haben die Menschen Tiere leben lang. Zum Beispiel, wenn es also ein Rind ist, ein kind, Kalbe, okay, also Kind von einem Tier, dann bleibt das auch Leben lang, normalerweise, okay? Ausnahmeweise wird das auch verkauft, aber normalerweise, sie nutzen das nicht aus. Sie füttern richtig und dann natürlich benefitieren sie, aber wir benefitieren natürlich auch von Menschen. Also benefitieren ist auch schon okay, aber dann ausnutzen und dann schlecht verhalten, das wäre so schlimm. Das könnte man nicht akzeptieren. Die Familienmitglieder akzeptieren das nicht, die Gesellschaft akzeptiert das auch nicht. Also die Tiere haben doch auch Rechte. Aber ich denke, die Gesellschaft ist auch im Laufe der Zeit, wie wir sind, weil wir alle zusammen eine Gesellschaft bauen. Wenn wir etwas negativ sehen, dann sollten wir auch gleich reagieren. Wir können das nicht sagen, dass das ist eben ein Tier oder er ist mein Nachbar, aber nicht mein Freund. Also wenn wir Gefühle also rechtzeitig nicht äußern, dann wird die Situation in der Gesellschaft ja schlimmer und schlimmst. Meiner Meinung nach. Ja. Bitte. Nächste Person, bitte. Ich möchte auch etwas sagen, dass irgendwann, ich bin ein Tierlieber, aber doch mag ich nicht ein Tier zu Hause halten. Und ich freue mich sehr, wenn ich die Tiere, die Vögel frei sehen und die Vögel im Himmel fliegen und die Tiere, die Löwe im Dschungel und die anderen Tiere zu eigenen Hause. Und das ist sehr wichtig. Wir sollen so denken, dass wir können auch uns vorstellen, dass wenn wir in Wälder gehen, wir sind nicht eingesperrt von Tieren. Das ist, und die Regierung hat auch so gegründet. Das ist nur ein Weg, Geld zu verdienen. Und wenn sie auch Geld verdienen wollen, die Regierung, dann kann Regierung eigentlich die Centuries. Wir haben Centuries. Und das ist eine sehr gute Idee. Und die Tiere haben auch die Atmosphäre von Dschungel und keine Tier ist in der Käfig gestellt und alle sind frei und diese Weise konnten wir auch das Wildlife genießen. Okay, ja, Rishabh, ich erinnere etwas, das ist wirklich komisch und ja, ironisch. Damals hatte ich nie daran gedacht.
mein Großvater, also natürlich war ein Bauer und hatte Tiere zu Hause. Und er sagte mir immer, du musst lernen, wie man also melkt. Du musst auch die Kuh melken können. Ich dachte immer, ich lachte und dann sagte ich, nein, das ist egal. Wenn ich das nicht mache, dann machen sie schon. Ich brauche nicht zu lernen. Und er sagte mir mehrmals, dass also ein Bauerfamilie denkt auch immer so, wenn du keine Tiere halten kannst, dann musst du vielleicht verhungern. Und damals dachte ich, oh, das ist ja komisch, das ist blöd, das ist keine gute Idee. Aber jetzt seit einem Jahr, ich habe Ihnen schon gesagt, dass ich will jetzt Tiere haben und dann damals war das ja nicht im Gedanken. Ja, kommt Zeit, kommt Rat. Vielleicht wegen Corona, ich weiß nicht, ja. Okay. Ja, Freunde, Jitendra will was sagen. Bitte, Jiten. Guten Morgen. Okay, heute reden wir über ein schönes Thema. Haustiere halten oder nicht. Ich glaube, dieses besonderes Thema ist ja sehr kompliziert zu antworten, weil jede Seite hat für und gegen. Aber dieses Thema hat so kompliziert etwas zu entscheiden, ich glaube. Und ich glaube, dass es kommt darauf an Interesse. Wenn man Interesse haben, dann man diese antwortlich halten und diese besser Haustier halten. Aber dann bei uns, wir normalerweise benutzen diese Haustiere, aber in Deutschland oder in andere Ausländer, wir haben es schon gesehen, die Ausländer lieben diese Haustiere sehr und deshalb diese Haustiere halten. Aber bei uns das ist nicht so in Frage. Und ich habe schon selbst ihr Leben ein Haustier zu halten. Und vor 10 Jahren haben wir einen Hund und der Hund war sehr liebvoll und immer aktiv und immer bereit, mit anderen zu verbinden und diese Haustier ist wie ein Family-Mitglied und und auch ich habe gesehen irgendwo, dass diese Tier hat stärker Sinne als Menschen und deshalb sie können fundige Ereignis hinweisen kann. Das ist ja toll und das ist ja alles. Ja, Ritik, noch jemand will was sagen? Ohne Tier. Hallo Sujaman. Ja, ein Tier zu halten, ich verstehe noch nicht, ich habe noch nicht so erfahren, aber ich denke ja, das ist nicht so einfach und aber wenn man einen Hund oder ein Kuh hat, natürlich fühlt man sich sehr gut und die Tiere leben uns auch.
und das ist auch eine sehr gute Freundschaft. Ich habe mein Opa hatte auch ein oder zwei Kühe, aber heute in dieser Zeit ich habe keine Kühe oder kein Haustiere. Ich denke ja, Kühe ist auch ein Gott, wie ein Gott in Hinduismus oder in Jainismus. Und er scheint, dass wir sollen auch Tiere leben, aber ein Tier zu halten ist sehr kompliziert. Das ist nicht so einfach, wie alle haben schon gesagt. In dieser Zeit, aber das ist auch eine gute Berufe auch. Und wenn man Tiere leben, dann wir können auch besser sagen, ja, dann verdient man auch so viel Geld. Ich habe vor einer Zeit habe ich einen Artikel gelesen und ein Mann, wer ein Geschäftsmann ist und er gibt jeden Monat mehr als 1 Million Geld für die Hunde. Die Hunde, die sind auf die Straße gehen oder sie haben keine Familie oder sie haben keine wie sagt man auf Deutsch? Ja, keine Kehren. So, niemand kehrt sie. Dann er hat mehr als 100 Hunde. Und er liebt diese alle Hunde und er frische und er hat auch ein großes Haus und er hat auch so viele Mitglieder auch, die helfen dabei für die Hunde. Und andere Seite ich kann sagen, ja, wenn ein Mann ein Tier zu Hause hält, dann muss man so viel darauf achten. Und beziehungsweise mein Opa hat die Tiere, so er erlaubt es nicht draußen gehen. Jemand ein Mann immer zu Hause bleiben und dann andere Menschen können draußen gehen. So das ist auch ein Regel von die Tiere zu halten. Und wenn wir eine Tiere leben, dann natürlich wollen wir auch manchmal Kuhhaus auch gehen. Ich gehe immer und in meinem Stadt auch eine sehr schönes Kuhhaus und es gibt so viele Kühe. Wenn ich da erreiche und natürlich fühle ich mich sehr gut und ich fühle ruhig auch. Oh, ich habe keine Tiere, ich habe auch keine Bäume auch in meinem Hause und aber mein Freund hat auch eine schönes Garten und er hat auch so Kühe auch. So ich gebe jeden Tag eine Roti, oder meine Mutter oder andere Mitglieder auch machen so diese Weise. Und wir glauben auch, ja, wir sollen die Tiere leben. Und wenn wir kein Tier haben, dann natürlich wir sollen manchmal Kuhhaus auch gehen und wir helfen auch. Wir helfen auch die Tiere.
Und eine oder zwei Punkte ist auch da. Wenn ich eine Tiere, wer das verletzt hat, ich sehe auf die Straße, so ich fühle, das ist sehr schreckliche oder schlechte Situation für die Tiere. Und viele Menschen kämpfen mit den Tieren auch. Aber sie wissen nicht auch darüber. So, ich verstehe ja. So, wir Tieren auch eine Seele. Sie haben auch eine Seele. Und wir werden auch einmal Tiere werden. Es kann auch passieren. So, wir sollen Gott bitten und wir sollen daran denken, die Tieren, alle Tieren sollen sehr gute Weise ihr Leben führen und je mehr ich die Tiere helfen kann, desto besser fühle ich auch und fühle ich auch gut und dann fühlen wir stolz auf unserem Leben. Dankeschön für Ihre Aufmerksamkeit. Danke sehr. Sehr gut, Ritik. Sehr gut, ja. Also wie wir das Leben führen sollten, ist ja immer zu lernen. Wenn wir vielleicht gute Menschen werden, dann verhalten wir richtig. Dann werden wir ja auch die Tiere nicht stören, die Mitmenschen nicht stören. Wir bekommen so viel von Tieren. Also nicht nur Milchprodukte, aber ja, es gibt so viel, wir bekommen. Und ohne Tier können wir nicht unser Leben vorstellen. Aber trotzdem, wir sehen, hören irgendwann ja oder immer wieder über Tierquälerei, also wie die Menschen missverhalten oder ja. Ich denke, wenn wir Tier haben, dann sollten wir zuerst das lernen. Wie man, also was sind Voraussetzungen? Wenn wir das alles im Voraus lernen, dann haben wir vielleicht Recht, Tiere zu halten. Fressverhalten, Ruheverhalten. Es gibt so viel zu lernen. Ohne das wäre vielleicht das zu viel. Ohne das vielleicht, ja, wäre nicht gut für uns und auch für die Tiere. Okay, vielen lieben Dank, Freunde. Alle haben ja schon sehr gut gesprochen und ja, wunderbare Idee haben wir bekommen. Tiere, ja, Frau Kamla will jetzt endlich was sagen und dann wäre ja das Gespräch zu Ende. Bitte. Ich möchte nur vielen Dank sagen, aber wir haben ganz ernst heute, seriös haben wir gesprochen. Das ist nicht gut. Also zu Ende möchte ich etwas sagen, dass wenn ich als ein Tier geboren wäre, dann würde ich vielleicht ein Hund in den USA geboren werden. Da behalten die Leute ihren Haustiere so gut, mit so viel Luxus. Und die Tiere bekommen als Erbe Millionen. So eine Situation wäre sehr schön. Ne? So, was halten Sie dafür? Also, wir müssen ein bisschen Spaß auch haben. Genau, ich habe schon gesagt, das wäre eine Kuh. Es wäre ein Kuh. Ja, das wäre ich sehr gerne. Was denken Sie? Vielleicht gibt es... Arbeit, ja? Mit viel Spaß. So, deswegen genau. Ein Hund in den USA und eine große Erbe bekommen. Und was halten Sie also dafür?
Krishna war Gopal und mein Gott, ich denke, also ich denke, ein Leben unter Tieren, Kuhen wäre so schon. Ja, sehr religiös. Oh, okay, ja. I get it. Ja. Ja, Ritik, was sagst du? Zuerst, ich möchte sagen, auf Hindi, es gibt ein sehr schönes Expresswörter, zum Beispiel कि जो जंजीर है, चाहे वो सोने की हो या फिर वो कहना चाहिए लोहे की हो, वो होती हमेशा वो कैद में ही है, जो भी उसको पहनता है. So, जो Situation ist auch gleich da. When we are in the USA wären oder in Indien wären, die Situation wären gleich. Aber was wärst du? Wärst du gern ein Hund, ein Fisch oder Schwein? Was wärst du gerne? Ja, ich habe noch nicht daran gedacht, aber ich möchte auch ein Kuh wäre, weil ich liebe auch die Kuh und so Kuh haben ist gut, also das heißt Kuh haben. Okay, gibt es hier, ja Freunde, gibt es auch hier einige Ziege, Pferde, Mäuse, also ich meine, sie wollen auch das werden? Gerne, hallo. Ich gerne Hund kaufen. Oder wäre, ja nicht, aber du, okay, gut, ja vielleicht. Haben wir hier auch Schwein? Oder nur Hund und Kuh? Ja. Schwein ist auch sehr gut. Schwein haben. Sofern, dass man muss auf unsere Sauberkeit nicht achten. Na? Man kann jedes Mal auf dem Boden spielen, ohne Sorgen. So, ja, das ist auch eine gute Idee. Freiheit. Positivität. Ja, Freiheit, ja. Alles fressen, mein Gott, ja, okay, ja. Schwein haben ist auch, ja, positiv. Okay, klar. Ich wundere mich, ich habe gedacht, dass jemand will auch vielleicht Büffel werden, aber niemand hat gesagt. Okay, Büffel haben es auch gut. Was ist das? Büffel, ne? Bhäs. Also, Buffalo. Buffalo. Ja. Buffalo. Was? Buffalo. Buffalo? Ja. Oh mein Gott, nein. Sie haben vielleicht auch gut. Die halben Menschen sind sowieso wie ein Buffalo. Weiß ich nicht. So nennen unsere Eltern uns nach. Aha. Hase ist auch gut. Okay, habe ich verstanden. Ja. Ich habe ein Message bekommen. Du willst vielleicht Hase werden. Okay, ja. Okay, Jay Sean. Vielen lieben Dank, Freunde. Das war wunderbar.